Hallihallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Vor knapp einem Jahr hat es das 18.000 Kilometer Harley-Davidson Pan America Review Video gegeben und ein Jahr später hat sie knapp 40.000 Kilometer drauf. Damals habe ich mit absoluter Sicherheit gesagt, wenn mir jetzt die Harley gestohlen werden würde, ich würde wieder eine kaufen. 24er Modell, aber ich würde wieder eine kaufen. Kann ich das heute noch so beantworten? Leider nein. Und wieso, erfahrt ihr jetzt in diesem Video. Falls ihr diesen Kanal noch nicht kennt, hier gibt es primär Motorrad-Review-Videos, Technik-Review-Videos und auch Motorrad-Reise-Videos. Wenn ihr Lust habt auf einen neuen Kalender, den gibt es auf jeden Fall hier. Verschiedene Variationen, schaut auf jeden Fall vorbei. Da ist etwas für euch dabei. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen, wenn ihr diesen Kanal auf diese Art und Weise unterstützt. Ich würde mich natürlich auch sehr freuen, wenn ihr Kanalmitglied werdet. Und vielen Dank an alle Kanalmitglieder da draußen, die diesen Kanal schon unterstützen. Dieses Video wird echt eine üble Nummer und ich hätte wirklich gehofft, dass das auf jeden Fall eine ganz smooth Piano, alles ist perfekt Runde wird, weil wir haben jetzt eine neue Lichtmaschine, wir haben eine stärkere Batterie und Startprobleme sollten nie wieder vorkommen. Richtig? Action! Scheiße, Alter, was ist jetzt los? Nicht ganz so gelaufen wie erwartet. Es ist ja die Vorweihnachtszeit. Holt euch auf jeden Fall den Glühwein, holt euch ein oder vielleicht noch ein zweites Bier oder trinkt einfach mal einen Schnaps, so dass das auch ertragbar bleibt. Normale Review-Videos würden jetzt ungefähr so ablaufen wie: Hey, das Moped ist perfekt, die Kurvenlage ist perfekt, die Bremsen sind perfekt, der Motor ist perfekt und das war's auch schon wieder. Meine Review-Videos laufen aber immer ein wenig anders ab. Heißt, natürlich sind alle Mopeds da draußen eigentlich heutzutage absolut perfekt. Es gibt eigentlich, wenn man ein Motorrad vorstellt, nur Lästern auf sehr hohem Niveau. Die Frage ist, wenn du das Motorrad wirklich intensiv nutzt, ich meine 20.000 Kilometer pro Jahr, ich meine viel Reisen, ich meine Beladung, ich meine sportliches Fahren, wenn du das wirklich über 20.000 Kilometer durchziehst und dann vielleicht ein 1- oder 2-Jahres-Review machst, dann ist die große Frage, wie haben die Komponenten gehalten, wie war das Service, hat es beim Fahrzeug Defekte gegeben? Und genau darum geht's bei diesem Review-Video. Wollt ihr Details sehen, wie sich das Bike in den Kurven verhält, wie ich es in Schräglage finde, ob man damit Spaß haben kann, schaut gerne beim 18.000 Kilometer Review vorbei. Da habe ich die Punkte natürlich alle schon angesprochen. In diesem Video wird es primär darum gehen, hat das Bike durchgehalten und fährt es noch? Wie wird dieses Bike so bewegt? Wer diesen Kanal kennt, weiß es schon. Ich komme eigentlich von Sportmotorrädern und ich hatte immer riesen Bock, dynamisch Kurven zu fahren, Bergpässe zu fahren und da fühle ich mich auch weiterhin sehr zu Hause. Vor der Harley-Davidson Pan America hatte ich schon die Ducati Multistrada V4S. Die wurde leider in Palermo gestohlen. Video gerne hier. Anschließend hatte ich die KTM 1290 Super Adventure S, die, ich glaube, in 18 Monaten gesamt 5-mal abgeschleppt wurde, in Irland liegen geblieben ist, in Österreich liegen geblieben ist, nahezu überall liegen geblieben ist. Und Dann sind wir am Arsch, Alter. Alter. Letztens bin ich über eine Bodenwelle gefahren und dann hat es funktioniert. sie hat mir wirklich einiges an Ärger bereitet. Und jetzt habe ich die Harley-Davidson Pan America gefunden und bin eigentlich weiterhin sehr glücklich, wenn ich sie anstarte und sie fährt. Die Irland-Reiseserie gerne hier für euch. Nächste Frage. Wo wurde dieses Bike so bewegt? Ich war in den letzten 18 Monaten echt ziemlich unterwegs. Alleine oder auch mit Freundinnen. Wir waren in Sardinien, Rumänien, Bulgarien, Montenegro, Norwegen, die Klassiker hier, Österreich, Schweiz, Frankreich, Italien, Griechenland, Bosnien-Herzegowina, Dänemark und auch in Ungarn. Das waren ziemlich große Reisen und ich hab's mit dem Bike wirklich generell sehr genossen. Das gemütliche Cruisen ist ein riesen Genussfaktor bei diesem Bike, aber auch das einfach super dynamische Fahren, wie in den Westalpen hier, gerne der Film für euch hier.
Von der türkischen Grenze bis nach Trondheim hat das Bike eigentlich ganz Europa gesehen. All diese Länder durfte ich mit der Harley-Davidson bereisen und ich muss wirklich sagen, ich habe mich schon ein wenig wie ein Markenbotschafter gefühlt, weil noch niemand da draußen hat eine Pan America in echt gesehen. Und das ist sehr spannend, weil wirklich sehr viele sagen, ey, die habe ich mal hier gesehen, dort ein Video, dort eine Zeitschrift, aber in echt sieht sie echt geil aus. Und das muss ich wirklich auch sagen. Wenn ich das Bike irgendwo so stehen sehe, quer über die Welt, ich bin der glücklichste überhaupt. Wie wird dieses Video jetzt weiter ablaufen? Als erstes sprechen wir über alle Mängel, die von 0 bis 40.000 Kilometer aufgetreten sind. Lasst ein Like und ein Abo da. Danke! Das wird auch ein kleines Recap von den Mängeln und Fehlern von 0 bis 18.000 Kilometer beinhalten. Als nächstes gehen wir über zu den Punkten, die auf jeden Fall sehr wissenswert sind, wenn du eine Harley-Davidson besitzt, die mir bis dato noch nicht bekannt waren. Dann adressieren wir nochmal die Kosten, die Qualität und dann gibt es ein kleines Resümee für euch. Also starten wir direkt durch. Sehr wichtig für alle Review-Videos da draußen, welches Bike besitze ich überhaupt? Ich habe eine Harley-Davidson Pan America Special Baujahr 2022. Dann gibt es ja dieses Upgrade-Kit, kostet ein kleines Vermögen, was mein Bike quasi schon mal auf den technischen Stand fast eines 2024er Modells hebt. Und dann gibt es da mittlerweile noch einige Nachrüstungen. Dementsprechend würde ich sagen, ich habe jetzt so eine Art Frankenstein 2025er Modell. Soll das wirklich besser funktionieren als ein 2022er? Ja, sagt Harley-Davidson. Kann ich das bestätigen? I don't know. Es hat aber auf jeden Fall ein paar Mängel gegeben, die es mittlerweile nicht mehr gibt. Auch sehr wichtig für euch da draußen zu wissen. Mit meinem 2022er Basismodell ist es aber wirklich passiert, dass ich 300 Kilometer nonstop an einem Tag gefahren bin, das Bike abgestellt habe, am nächsten Tag wollte ich losfahren und die Batterie war leer. Das ist tatsächlich 3 Tage nach Kauf des Motorrads auf meiner ersten Reise. Wir haben das Moped gekauft und sind direkt nach Sardinien gefahren. Dementsprechend ist es wirklich auf meiner ersten Reise mit dem Moped passiert und war ziemlich ernüchternd. Jetzt geht's einfach los mit einer ziemlich langen Liste. Man muss hier wirklich anmerken, gewisse Teile wurden getauscht und sie wurden einfach verbessert und Probleme sind gelöst worden. Die stärkere Lichtmaschine, die Batterie hat jetzt zumindest immer Saft. Kann das Moped trotzdem immer beim ersten Mal gestartet werden? Nein. Aber das Fehlerbild hat sich ein wenig verändert. Andere Sachen muss man aber wirklich auch sagen, ich habe zum Beispiel schon die 3. Benzinpumpe bekommen. Das heißt, das Ding geht irgendwo zwischen 8.000 und 10.000 Kilometer ein. Und ich habe jetzt auch schon zum 2. Mal die linke Kontrolleinheit gewechselt, weil der Tempomatschalter einfach abgefallen ist. Einmal ist auch noch ein Defekt beim Fernlichtschalter aufgetreten, auch bei der linken Kontrolleinheit. Das heißt, wenn mehrfach dieselbe Komponente getauscht wird, muss man hier leider schon von einfach schlechter Qualität sprechen. Alles andere wäre falsch. Aber auch bei der linken Kontrolleinheit habe ich jetzt eine überarbeitete Komponente. Die habe ich gerade erst vor 2000 Kilometern montiert bekommen. Deshalb, ich kann euch jetzt nicht sagen, ob die besser hält. Aber wir kommen noch zu diesem Punkt. Punkt Nummer 1. Die Heizgriffe funktionieren nicht wirklich. Und da gibt es ein eigenes Review für euch hier oben. Was ich festgestellt habe, ich habe mir extra so ein Laserthermometer besorgt und habe gemessen. Die maximale Temperatur war irgendwas über 40, was ich bekommen habe. Sagen wir 45, runden wir vielleicht auch auf 50 auf. Aber wenn es da draußen 0 Grad hat, weil du in Norwegen durch einen Halbschneesturm fährst und dann auch noch arschkalter Wind mit 30, 40 km/h auf dich zukommt und du dann auch noch in deinen Gore-Tex-Handschuhen diese Handgriffe hältst, spürst du nichts mehr von irgendeiner Temperatur. Ich habe mir auch Referenzen angeschaut. Wenn du Testsieger bei Handgriffheizungen bei Motorrädern anschaust, kann die Temperatur temporär schon bis auf 90 Grad gehen, wenn du auf die stärkste Stufe stellst, weil es soll ja durch die Witterung, durch den Winterhandschuh noch immer spürbare Wärme auf deine Hand vermitteln. Und ja, eine Stufe runterschalten oder 2 kannst du immer. Also ich rede hier wirklich von der stärksten Stufe. Nächster Punkt. Eine nicht Harley-Davidson-Komponente, aber es gibt einen Zubehörauspuff von der Firma Castech. Und ich habe jetzt die Castech Ranger Anlage und auch bei der musste einmal schon der Schalter, der Stellmotor und die Klappe getauscht werden, weil es beim Schalter Probleme gab. Soll heißen, ich habe den Knopf gedrückt und es ist nichts passiert. Seitdem jetzt keine Probleme. Wie lange hat er jetzt ungefähr gehalten? 10.000 Kilometer würde ich sagen. Die Anlage, die ich davor hatte, auch von Castech, die gibt es nicht mehr, hat leider
dreimal dasselbe Fehlerbild gehabt. Dementsprechend war auch alles defekt. Klappe hat gescheppert, Knopf hat nicht mehr funktioniert. Sie hat random gemacht, was auch immer sie wollte. Aber, ganz wichtig zu erwähnen, eigenständige Firma, hat nichts mit Harley-Davidson zu tun, aber hat was mit meinem Bike zu tun. Nächster Punkt. Einmal waren die Bremsklötze verklebt. Ich wusste nicht, dass das möglich ist. Ich habe vorne 2 Bremsen. Dementsprechend können die, was niemals passieren sollte, ungleichmäßig abgefahren sein, was mir aber natürlich passiert ist. Ein Bremsbelag war auf Metall und der andere hatte noch mehr als genug Bremsbelag. Und das ist wirklich eine sehr gefährliche Nummer, weil ich habe es nicht gecheckt. Ich habe tatsächlich raufgeschaut, aber natürlich nicht auf beiden Seiten. Ich habe einfach hingeschaut auf einer Seite, ey, passt, Belag. Ich habe es in die Werkstatt gestellt zum Reifenwechseln. Die haben es nicht gecheckt. Dementsprechend bin ich einfach ein bisschen später nochmal bei der Werkstatt gewesen und da ist es ihnen zum Glück aufgefallen und sagen, hey Mike, einer deiner Belege ist tatsächlich schon auf Metall. Wir müssen unbedingt was machen. Ich hatte tatsächlich auch noch kein Bike, wo jemals ein Bremszylinder festgefahren war, wohl. Das war nämlich die Ursache, weshalb er quasi irgendwie einer hat geklemmt und der andere hat immer gedrückt und wurde geschmiert, ist nie wiedergekommen. Und ich habe auf jeden Fall gelernt, gebe ich euch weiter, wenn ihr vorhin 2 Bremsen habt, checkt's beide. Punkt Nummer 4. Der Quickshifter funktioniert einfach relativ schlecht. Video gerne hier. Die Ursache kann ich euch nicht sagen. Manchmal ist er so butterweich, dass du denkst, du bist im Paradies. Das Problem, das man hat, manchmal geht das ganze Ding so butterweich. Du kannst nichts dagegen sagen. Es ist der perfekte Schaltautomat. Und manchmal frisst er wirklich Gänge absolut nicht. Er haut sie wieder raus. Oder er schießt dich irgendwo ins Nirvana. Wenn du sportlich dynamisch fährst oder auch in Schräglage, solltest du dich auf keinen Fall darauf verlassen. So mache ich's auch. Eigentlich habe ich mir wirklich komplett abgewöhnt, den Quickshifter zu nehmen, weil die Frustration viel zu hoch ist. Ich persönlich schalte super gern und dementsprechend fahre ich einfach handgeschalten. Oldschool. Macht Spaß. Aber hey Leute, ich bin dieses Jahr so viele BMW-Motorräder Probe gefahren. Review-Serie gerne hier. Ist schon geil, wenn man einen Quickshifter hat. Schon wirklich ein geiles Feature. Punkt Nummer 5. Das Harley-Emblem war verbogen. Eigentlich nahezu unmöglich und es war wirklich auch sehr geil. Da waren die Koordinaten, da ist Pan America drauf gestanden, einfach wunderhübsch. Ich bin wahrscheinlich wirklich irgendwie leicht hängen geblieben. Es war aber auch nie ganz wirklich fest drauf geklebt. Man hat es schon mit den Fingern so ein bisschen so abziehen können. Ich habe es bei der Werkstatt angemerkt. Es wurde auf Garantie getauscht. Ich habe auch in diesem Zusammenhang, weil die Spritpumpe defekt war, einen ganz neuen Tank gekriegt. Die neuen Modelle, die haben dieses Emblem auch gar nicht. Also ich würde denken, es wurde als Schwachstelle identifiziert und man hat es einfach wegrationalisiert. Ist nicht mehr da, kann kein Problem mehr verursachen, wenn ihr euch ein neues Modell kauft. Also just nice to know. Ich habe die 3. Benzinpumpe. Ziemlich übel. Und ja, man muss auch sagen, das Bike ist deshalb nie liegen geblieben. Es hat nur angefangen, dieses ziemlich ekelhafte Geräusch zu machen. Aber natürlich auch sehr ungeil, wenn du ein nagelneues Bike hast. 3-mal dieselbe Komponente zu wechseln, ist schon ziemlich eine üble Nummer. Aber Bike ist immerhin immer gefahren. Die Feder beim Seitenständer hat keine Zugkraft mehr. Manchmal, wenn du den Ständer einfach wieder einklappst, hängt er noch so auf 1/3 und du kannst den Motor nicht starten, weil er sagt, Seitenständer ist ausgeklappt. Das ist kein Problem, wenn du es ganz einklappst, gibt es dieses Problem nicht mehr. Aber kann auch auf Garantie nicht getauscht werden, weil Harley-Davidson sagt, ich habe eine Ständerverbreiterung montiert und die macht den Ständer schwerer. Ich weiß es nicht, ob es daran liegt. Im Internet gibt es viele Referenzen, dass das ein allgemeines Problem ist und die Feder einfach ausgelutscht ist. Es gibt auch wirklich von Wunderlich ein Kit, dass du da einfach deine Feder nachrüstest. Für mich ein starkes Indiz, dass die Standardfeder einfach schlecht ist, aber macht nichts, akzeptiere ich. Ist jetzt auch kein Weltuntergang. Ich wollte aktuell kein Geld investieren, aber nice to know. Wenn ihr das Problem habt, könnt ihr euch einfach das Wunderlich-Kit. Alle, die geschrieben haben, sie hatten das Problem, sagen, sie haben jetzt kein Problem mehr. Thematisch passend und absolut unglaublich. Ich habe die Auflagefläche des Seitenständers geschafft zu verbiegen. Ich habe wirklich keine Ahnung, aber das Ding ist nicht mehr eben. Das ist ziemlich übel, weil man konnte dadurch auch keine Ständerverbreiterung mehr anbringen. Ich habe das noch nie bei irgendeinem Bike jemals gehabt, gesehen, gehört, was auch immer. Und ich glaube, das sollte mit anständig gehärtetem Stahl auf keinen Fall möglich sein, ist aber hier passiert. Die einzige Lösung, danach permanent jetzt für die Ewigkeit die Ständerverbreiterung anzubringen, war mit Haftstahl.
Kann ich euch echt empfehlen. Ziemlich geiles Zeug und hält bombenfest. Aber trotzdem ziemlich traurig, dass man die Auflagefläche des Motorradseitenständers verbiegen kann. Ziemlich der schwerste Punkt, den ich seit dem 18.000er Review erlebt habe. Das Motorrad hat sich einmalig bei voller Fahrt auf der Autobahn ausgeschalten. Also verdammte Kacke, das Motorrad ist gerade ausgegangen bei 140 km/h. Einfach so. Motorkontrollleuchte hat geleuchtet. Okay, das ist nicht geil, Alter. Video gerne hier, auch über die möglichen Ursachen. Ganz kurz zusammengefasst, man weiß nicht, woran es liegt. Der Schaltautomat könnte Probleme gemacht haben, weil der kurz ja die Zündung unterbricht und wenn da was schief geht, ist der Motor aus. Die Batterie könnte zusammengebrochen sein. Ich habe ein 22er Modell, das war jetzt in 24, 25. Wenn die Spannung temporär durch defekte Zellen komplett abbricht, hast du ein Problem und der Motor kann wirklich auch ausgehen. Oder es hat wirklich bei der rechten Kontrolleinheit beim Notausschalter wohl auch Probleme gegeben in der Originalserie und deshalb wurde die ganze Komponente abgegradet und es gibt jetzt eben einen neuen Ein-Ausschalter. Es war einmalig, es war, würde ich sagen, ziemliches Glück und es ist alles perfekt gelaufen. Ich habe Instant-Kupplung gezogen, bin auf den Pannenstreifen gerollt, habe ausgeschalten, 10 Sekunden gewartet, wieder eingeschaltet, gestartet. Alles hat einfach so wieder funktioniert und das war ungefähr auf der Höhe von Salzburg. Ich bin noch bis nach München nach Hause gefahren. Sehr, sehr schräg, absolut unerwartet, weil ich bin gerade aus Griechenland, Montenegro, Albanien, Bosnien, Kroatien, Slowenien. Ich bin hier gerade durchaufgezogen und hatte wirklich knapp 10.000 Kilometer hinter mir und dachte mir, hey cool, in 200 Kilometer bin ich zu Hause. Das passiert. Ziemlich ungeile Sache, aber wie heißt es schon? Einmal ist kein Mal. Aber ich wünsche jedem da draußen, dass er es nicht erlebt, weil wenn so ein Motor ausgeht, blockiert in der Regel immer das Hinterrad. Ich kenne das schon, weil ich mein Hinterrad damals, wie ich Offroad fahren gelernt habe und ABS ausgeschalten habe, habe ich durch das blockierende Hinterrad dann den Motor selbst gekillt. Am Anfang, sagen wir oft 3-mal, 5-mal vielleicht. Und habe dadurch gelernt, hey, wenn du mit der Hinterradbremse Offroad bremst, musst du halt immer die Kupplung ziehen, weil in dem Moment, wo das Hinterrad blockiert, blockierst du auch den Motor und der Motor geht aus. Und wenn du dann daher schlenkerst wie ein Verrückter, weil dein Motor aus ist und dein Hinterrad blockiert, ist das extrem ungeil und potenziell sehr gefährlich. Kupplung ziehen, bester Instinkt als Motorradfahrer, immer trainieren, wann es auch geht. Die linke Kontrolleinheit war schon 2-mal defekt mit eigentlich 3 Defekten. Deshalb, sie wurde 2-mal getauscht. Einmal war das Fernlicht defekt. Ich konnte in Norwegen nicht mit Fernlicht fahren, ganz spannend. Die Lichthupe hat weiterhin funktioniert, aber permanent Fernlicht hat immer zu einer Fehlermeldung geführt. Und wie erwähnt, der Tempomatschalter ist 2-mal abgefallen. Ziemlich doofe Sache, aber man muss auch beim Tempomatschalter sagen, es ist wirklich nur der Plastikhebel abgefallen. Man konnte den Tempomat noch weiterhin bedienen. Ich habe in Norwegen tatsächlich so einen kleinen Baumstamm, so einen kleinen Ast zurechtgeschnitzt, eine kleine Fuge reingeschnitzt, genau auf den Stecker draufgeklebt. Gorilla Superglue, ich werde diese Marke nie vergessen. Und es hat 8.000 Kilometer gehalten. Es ist ziemlich am Anfang der Reise passiert und ich bin hier in München angekommen, habe das Bike zum Service gestellt und der selbstgebastelte Tempomatschalter war noch dran. Und der hat mir so gut gefallen. Also ich hätte ihn gern noch immer, aber so läuft's leider nicht. Das Bike braucht mehrere Startversuche. Ich kann es bis heute nicht erklären, woran es liegt. Am Anfang war es fix, weil die Batterie zu schwach war. Beziehungsweise, weil die Batterie leer war, weil die Lichtmaschine zu schwach war. Aber ich habe jetzt eine neue Lichtmaschine und auch eine ein bisschen stärkere Standardbatterie. Die 24er, 25er Modelle haben auch einfach eine minimal größere Batterie. Also, ich starte das Bike und bei Harley-Davidson macht es einen Unterschied, habe ich wirklich auch schon gelernt, ob du das Bike im ersten Gang startest oder im Leerlauf. Natürlich mit ersten Gang ist ja der Motor nie ganz entkoppelt und dementsprechend drehst du alles so ein bisschen mit, kostet viel mehr Kraft. Könnte ich noch verstehen. Habe ich durchgetestet. Starten des Bikes im ersten Gang, Starten des Bikes im Leerlauf, Starten des Bikes auch noch mit aktivem Verbraucher, also du lädst dein Handy. Wenn ich das hier versucht habe zu testen, hat mein Bike 15 Startversuche pro Versuch ohne Probleme immer beim ersten Mal durchgestanden. Es hat einfach 45 Mal in Folge perfekt gestartet. Das ist unfassbar, Leute. Ich war mit meiner Freundin in Norwegen unterwegs. Ja, da war es wirklich arschkalt, in jeder Nacht unter 10 Grad und tagsüber so maximal 20 halt. Das ist trotzdem kalt.
Wir sind aber jeden Tag auch 200 Kilometer gefahren. Und, was denkt ihr? Nahezu bei jedem Startversuch hat das Ding 2 Startversuche gebraucht. Und ich habe keine Ahnung wieso. Einmal sind wir wirklich gestanden vor so einem Bikerladen. Da waren echt, keine Ahnung, 10 Mopeds abgestellt, draußen nur Biker gesessen. Wir kommen aus dem Supermarkt raus, gehen gegenüber zu unserem Bike, haben nur fürs Grillen eingekauft am Abend. Ich steige auf und ich starte im ersten Gang, weil das war so abgestellt, bisschen schräg, erster Gang drinnen wie immer, ja, Kupplung ziehen, starten, los. Ich starte, es geht nichts. Ich starte nochmal, es geht nichts. Ich mache noch ein drittes Mal und ich höre schon so auch, der Starter wird leiser. Und das mit leiser, das hört man wirklich so raus, dass er schwächer wird. Ist ein ganz schlechtes Zeichen, weil das heißt wirklich die Batterie. Die Batterie wird schwächer. Okay, denke ich mir, ich mache den Leerlauf rein. Also gebe ich den Leerlauf rein und alle hatten schon die Hoffnung verloren. Alle Biker, ich, meine Freundin, dass dieses Bike noch startet. Es ist gestartet. Ich habe wirklich schon gelernt. Bergab rollen, im dritten Gang, Kupplung kommen lassen. Sie startet perfekt. Ich weiß leider nicht wirklich, woran es liegt. Auch die Leute von Harley-Davidson Kiel habe ich um Hilfe gebeten und habe gefragt, hey Leute, kennt ihr das Problem? Die haben mir erklärt, ja, manchmal stehen die Zylinder einfach falsch und der erste Startversuch richtet sie quasi richtig aus und erst der zweite kann sie wieder anstarten. I don't know und ich muss ehrlich sagen, ich glaube es nicht. Ich würde wirklich denken, eine deutlich stärkere Batterie schallert das Ding immer beim ersten Mal durch. Woran es aber wirklich liegt, kann ich nicht sagen. Das Problem gibt es auf jeden Fall weiterhin und ich glaube, man muss auch ein wenig damit leben. Rost scheint schon ein wenig ein Problem zu sein. Ich habe so eine Schelle beim Auspuff, man sieht, sie rostet. Es gibt so ein paar Schrauben, beim Lenkungsdämpfer hatte ich auch eine Schraube, war rostig. Auch vorne beim Windschild sieht man auch so ein bisschen Rost. Dabei fällt es auf den ersten Blick noch nicht so wirklich auf, aber wenn man das Bike wirklich im Detail anschaut, ich hatte noch bei keinem meiner Bikes Rost, jemals. Die Harley hat Rost. Punkt Nummer 13 sind wir schon. Das Display startet ganz gelegentlich neu. Und ich weiß nicht, war das eine verpackte Software? Es ist einmal Ende der ersten Saison, die anderen ein paar Mal, so 2-3 Mal am Anfang dieser Saison passiert. Danach hat es wirklich ein Software-Update gegeben, es war wieder weg. Also während dem Fahren hat einfach das ganze Display neu gestartet. Es ist nichts passiert. Es hatte absolut keine Auswirkung auf das Fahren des Motorrads, zum Glück. Aber trotzdem sehr ungeil. Aber auch nur einmalig und aktuell nicht. Leider gab es auch immer wieder kleinere Fehlermeldungen. Man hat dann so ein oranges Warndreieck links oben. Das kann mit allem zusammenhängen. In Norwegen hatte ich es zum Beispiel, weil eben das Fernlicht nicht funktioniert. Das deutet ja dann wirklich auf einen Defekt hin. Manchmal habe ich gehört, kommt es, wenn irgendwelche Busmeldungen vielleicht ein bisschen verzögert übertragen werden, dann kommt der Fehler, aber er verschwindet auch gleich wieder. Und es ist so ein bisschen ein Hin und Her und man muss so ein bisschen Toleranz haben, würde ich wohl sagen. Aber trotzdem natürlich, wenn du weiterhin ein nagelneues Moped hast und Leute, ich habe das Ding 2024 gekauft und wir sind jetzt 2025 und das ist verdammt nagelneu, dann solltest du keine Fehlermeldung haben. Wenn du jetzt noch rückwirkend festhältst, dass das Ding 2021 auf den Markt gekommen ist und wir jetzt 2025 haben, solltest du noch weniger Fehlermeldungen haben. Einmalig, seit neuer Lichtmaschine, neuem Starter und diesem ganzen Upgrade-Kit, ist das Bike temporär. Das Bike scheint Probleme mit sich selbst auszumachen und zu lösen. Echt. Das ist ein mega Pluspunkt. Wir sind auf der Fähre in Norwegen und du kommst dann immer so rein in den nächsten Hafen und dann kommt da schon irgendein Geräusch. Vorne fährt schon langsam diese Rampe runter, Zündung einschalten, wenn die Rampe so anfängt runterzufahren. Auf jeden Fall noch immer am Ständer stehen, weil da gibt es meistens noch so ein paar Rempler. Dementsprechend lass das Bike noch am Ständer, aber mach mal Zündung an. Ich drück den Starter. Scheiße, Alter, was ist jetzt los? Das Bike ist echt ganz hoch gefahren. Ich habe wirklich auch gelernt, lass es immer ganz hoch fahren, dauert so 15 Sekunden, ist voll okay. Was passiert dann? Es hat so einen endlosen Startversuch gemacht, so und es hat nicht aufgehört. Es hat mir echt Sorge gemacht, wie es so 3 Sekunden durchgerattert ist. Ich habe wieder ausgeschalten. Beim zweiten Versuch ist sie einfach angegangen. Aber ich hatte ganz komische Fehler, so 4 bis 5. Und es hat auch komisch gerochen in dem Moment. Und wir sind rausgefahren und es war auch die Motorkontrollleuchte an für den Tag. Ich habe Harley kontaktiert. Sie haben mir mit Rat zur Seite gestanden. Ich war ja
3000 Kilometer entfernt. Und man hat mir auch geraten, zur nächsten Werkstatt zu fahren. Aber, liebe Leute, ich bin diesen Tag zwar mit 1 PS Leistung rumgefahren, also du konntest so 80 bis 90 fahren, aber für Norwegen ist das die perfekte Geschwindigkeit. Und Motorschutz scheint bei Harley-Davidson auf jeden Fall mehr Leistung zu geben als bei KTM. Ich habe jetzt schon Erfahrung bei beiden Marken. Am nächsten Morgen starte ich das Bike und ziehe da, Fehler war weg, piep, fein, alles wieder astrein, maximale Leistung am Start, alles geil. Die Schlüsselbatterie war leer nach einem Jahr. Und ja, Leute, das steht auch im Handbuch. Und ja, Leute, bei KTM ist es ganz gleich. Aber nein, Leute, bei Ducati war es nicht so. Und der wichtige Punkt ist einfach, wenn ich für 800 Euro, 600 bis 800 Euro, einen Service einmal pro Jahr bei der Werkstatt durchführe, original mit dem nagelneuen Bike, dann bitte investiert doch 3 Euro in die verdammte Funkfernbedienung, tauscht mir diese Batterie, damit ich am Anfang der nächsten Saison keine Sorgen und keinen Frust habe, weil mein Schlüssel nicht erkannt wird. Bei Ducati hat man wirklich gesagt, die machen das aufs Haus einfach beim Servicetermin mit. Ergibt ja auch vollkommen Sinn für Kundenzufriedenheit. Hinter meinem rechten Blinkerglas hatte ich tatsächlich Feuchtigkeit, habe das auch bei der Werkstatt angemerkt. Mir ist es erst jetzt wieder aufgefallen, weil ich mir diese Notizen gemacht hatte. Ich habe es jetzt nicht gecheckt, aber es ist nach Norwegen passiert und ich würde denken, sie haben den Blinker getauscht, haben nie was darüber gehört, aber es gehört auf jeden Fall zu dem Bike Review, aber es hat auch nichts mit Harley-Davidson zu tun. Ich hatte echt einen Riss in meiner Vorderradfelge. Und zwar würde ich denken, ich habe das gekriegt, entweder in Sardinien oder am Balkan. Ich bin relativ dynamisch in hoher Schräglage auch durch alle möglichen Schlaglöcher einfach durchgefahren. Wer schon mal in Sardinien war, nicht auf den Hauptpisten weiß, die Straßen sind übel und da gibt es schon so 2-3 Zentimeter Tiefe. Also das ist so ein flächenmäßiges Ding. Das ist gar kein Schlagloch, sondern du kannst gar nicht ausweichen, wenn du in Schräglage mit angepasster Geschwindigkeit ankommst. Dann arbeitet dein ganzes Bike und dementsprechend, wenn du in Schräglage bist, hast du echt nahezu kein Spiel zur Felge. Da dürfte ich irgendwo mal relativ hart an irgendwas rangefahren sein. Deshalb hatte ich 2 so Gellen auf der Seite und die scheinen wirklich auf der Anreise nach Norwegen zu einem kleinen Riss in der Felge geführt zu haben. Hab dann Luft verloren. Haben wir hier eine Blase? Genau. Wir haben das on the road grandios mit einem Gummihandschuh, Bier und Gorilla Superkleber gefixt. Leute, die schaffen und trocken bleiben, die nerven mich. Verstehe ich. Was ist unser Plan? Wir wollen die Stelle, bei der wir schon wissen, dass sie undicht ist, mit einem Stück Gummi und Superkleber abkleben. Damit wir nicht ankleben, drücken wir das Ganze mit einem Gummihandschuh drauf. Und das Stück Gummi ist natürlich ein Stück vom Gummihandschuh. Also, Daumen drücken, das ist Edge-Level Technology Shit. Ziemlich eine der epischsten Geschichten meines Lebens und ja, sind damit noch 8000 Kilometer gefahren. Ihr werdet es noch sehen auf der Norwegen-Reise auf diesem Kanal. Also unbedingt abonniert bleiben. Danke. Und das war's. Das waren jetzt tatsächlich 18 Punkte. Jetzt mal kurz durchatmen. Vielleicht ist genau jetzt der Moment, um sich noch ein zweites Bierchen zu holen. Auf keinen Fall auch vergessen, hier einen Kommentar zu unterlassen. Und wir könnten noch die 50.000 Abonnenten in diesem Jahr schaffen. Dementsprechend teilt das Video auch. Schickt eurem Best Friend, der immer Harley fährt und sagt, was für ein geiles Bike ist das, schickt ihm dieses Video, damit er mal ein kleines Update hat, was denn so Pan America-Fahrer durchfahren müssen. Aber wir sind noch nicht am Ende. Jetzt mal ein paar kleine Side Notes, die man als Harley-Davidson-Fahrer unbedingt wissen sollte. Wir kommen noch im Detail dazu, aber die Kosten sind ziemlich krass und die Kosten sind auch etwas unfair, würde ich persönlich sagen, für Reparaturarbeiten bei Harley-Davidson. Servicekosten sind vollkommen im Rahmen für so große, teure Reiseenduros. So heißen irgendwo zwischen 500 und 800 Euro. Aber wenn man dir fürs Wechseln von 3 Bremsbelägen 620 Euro abzockt, oder einfach fürs Aufziehen 2 neuer, selbst mitgebrachter Reifen 300 Euro, dann bist du auf jeden Fall im Land der Abzocker angekommen und das ist sehr traurig. Ja, die Liste an Defekten ist lang, aber hey, das Bike fährt, man kümmert sich um die Fehler, wir gehen noch näher darauf ein und ich liebe das Bike. Aber durch diese verdammte Policy, wie mit Kunden umgegangen wird in der Abrechnung von einfach normalen Wartungsarbeiten, ist das einfach eine Verarsche und ich werde leider nie wieder eine Harley-Davidson kaufen. Das ist einfach unter aller Sau, muss ich einfach auch so sagen. Weil wenn mir die original Ducati-Werkstatt, meine lieben Herren da draußen, ja, Ducati, Amore und vor allem auch Moneten, wenn einem die für einen Reifensatz aufziehen, 80 Euro,
verlangt. Oder Original KTM in München, 80 Euro verrechnet. Oder du bei dem Reifenhändler des Vertrauens das auch für 30, 40 kriegst. Dann sind 300 komplett geisteskrank. Und das muss jeder wissen und das ist nicht konkurrenzfähig und ich finde, das ist wirklich der Faktor, der für mich entscheidet, weshalb ich niemandem eine Harley-Davidson Reise-Enduro empfehlen würde. Weil du brauchst dann mehrere Werkstätten. Du kannst dir einfach sagen, hey, mach mir bitte eine 12-Volt-Steckdose ran oder mach mir bitte einfach einen neuen Reifensatz, mach bitte die Bremsbeläge. Kannst du nicht einfach sagen. Das heißt, du musst das Service original dort machen für die Garantie. Dann musst du zu einer anderen Werkstatt fahren und sagen, hey, bau mir bitte eine 12-Volt-Steckdose. Und im besten Fall fährst du dann noch zum Reifenhändler und sagst, hey, zieh mir bitte einen neuen Satz auf. Oder ja, du machst es selber. Du kannst die Sachen auch selber machen, aber da gibt es eine Philosophie in mir, die sagt, hey Leute, ich fahre super dynamisch. Man kann Experte in vielem sein, beruflich. Und ich möchte mein Leben an einen Experten im Bereich Motorradwartung überlassen, indem ich sage, ey, mach das bitte. Und wenn der irgendwas sieht am Bike, während er neue Reifen aufzieht oder die Bremsbeläge wechselt, dann wird er sich um das kümmern. Das ist sein Job, weil ich kriege ein Bike und ich kann mich darauf verlassen, dass es funktioniert. Dementsprechend stelle ich mein Bike für solche Arbeiten bisher immer in eine Werkstatt. Und das geht nicht mehr bei Harley-Davidson, dass du das alles einfach in einem Haus machst. Wenn man das Problem umgehen will, dass das Moped beim Anfahren vielleicht noch keine Leistung hat, man muss den Revolution Max Motor einfach warm laufen lassen. Diese Problematik, dass der Gasimpuls gar nicht angenommen wird, kenne ich echt von keinem anderen Bike. Und dementsprechend der Revolution Max Motor, wenn du ihn 3 bis 5 Minuten warm laufen lässt, ist es pipi-fein. Leider kann man auch beim Plastik bei der Harley-Davidson, besonders hinten um die Sozius-Sitzbank, eine starke Abnutzung erkennen und zwar vermutlich einfach durchs Sonnenlicht. Ich habe das bei der KTM auch schon gehabt und hätte ich es nicht schon bei der KTM gehabt, hätte ich es sicher auch bei Harley bemängelt, aber ich habe jetzt mitgenommen, das ist leider so. Man könnte es bestimmt verhindern. Andere Plastikteile bei der Harley sind auch einfach noch im Originalzustand und sehen super aus. Nächster großer Punkt, und wir haben ihn ja wirklich schon angeschnitten, die Kosten. Und die Kosten beziehen sich wirklich primär auf die Wartung, weil das Bike ist ja alles in allem ein relativ guter Deal. Ich glaube, irgendwo so in Deutschland 22.000, 23.000 für das All-in-One-Paket und du hast eine Harley-Davidson Pan America Special und die hat elektronisches Fahrwerk, die hat Lenkungsdämpfer, die fährt geil. Die ist jetzt im 25er Modell nach- und aufgerüstet und ihr werdet keine Probleme haben. Berichtet mir auf jeden Fall, ob ihr gut damit vorankommt. Aber wenn du dann zum Beispiel einen Harley-Davidson Bremsbelag für 130 oder einen Original Brembo-Belag für 30 kaufen kannst, ihr versteht schon, kommst du dir verarscht vor. Und das zieht sich leider durchs komplette Portfolio. Ich kann noch verstehen, weshalb eine original gebrandete Komponente mehr kostet. Ob ich verstehen kann, dass sie 4-mal so viel kostet, auf gar keinen Fall, besonders wenn es derselbe Inhalt ist. Weil keiner kann mir erklären, dass ein Brembo-Bremsbelag schlechter wäre. Aber wenn es darum geht, dass die Arbeitszeit in Rechnung gestellt wird, die keine wirkliche Arbeitszeit ist, dann ist das eine ziemlich üble Nummer. Das kann man schon sagen, weil wenn dir eine Werkstatt einfach 1 Stunde Arbeit in Rechnung stellt für einen Reifen ausbauen, buchten, Gummi aufziehen und wieder einbauen, dann wirst du verarscht. Sogar ich selbst kann jetzt nach Norwegen mein Hinterrad in unter 10 Minuten ausbauen. Dann hast du aber noch keine Druckluftschrauber, sondern du machst es händisch, okay? Du musst auch noch aufs Drehmoment achten. Das macht der Druckluftschrauber für dich, weil der liegt dort einfach in der Werkstatt, okay? Dann musst du das Ding rausbauen, haust es noch auf die Pneumaschine auf, holst den alten Mantel runter, ziehst den neuen Mantel auf, checkst es noch vielleicht, egal, wenn du es manuell wuchtest, dauert es ein bisschen länger. Wenn es die Maschine macht, geht es auch wieder automatisch. Dann steckst du das Hinterrad wieder rein und kann mir keiner erklären, dass es länger als 30 Minuten dauert. Und wenn wir super cool anziehen, dauert es vielleicht 40 Minuten. Aber wenn du 1 Stunde in Rechnung stellst, ist es Verarsche. Die Horrorgeschichte war ja diese hier für 2 Reifen aufziehen, eben knapp über 300 Euro. Da habe ich gewartet. Das ist eigentlich eine Yamaha-Werkstatt gewesen, die aber offiziell auch eine Harley-Davidson-Werkstatt ist. Und ich habe extra dort nachgefragt, kostet der Reifenwechsel bei einer Tenere gleich viel? Und der Kerl hat mir gesagt, natürlich. Aber ich habe dort gewartet, während die mir die Reifen gewechselt haben. Und so nach einer halben Stunde dachte ich mir halt schon, hey, es ist fertig. Und ich gehe halt so in die Werkstatt und da steht mein Bike auf der Hebebühne und da wird nichts gemacht. Gar nichts. Es steht da einfach. Aber die Zeit wird natürlich verrechnet. Das darf halt einfach nicht sein. Aber wir alle haben ja daraus gelernt. Ihr, wenn ihr mein Video gesehen habt, ich auf jeden Fall. Ich frage jetzt immer bei einer neuen Werkstatt, Leute, tut mir leid, dass ich fragen muss, aber wie viel kostet es denn? 2 neue Reifen aufziehen? Alle sind schockiert.
wenn Sie von 300 Euro hören. Ja, ich auch, aber das darf halt einfach nicht passieren. Man soll sich als Kunde auf keinen Fall verarscht vorkommen und bei 300 Euro komme ich mir mehr als verarscht vor. Nächster Punkt, die Qualität, weil jeder kennt's. Ich habe so Kommentare dann unter dem Video gehabt, ja, wenn du einen Lamborghini fährst. Hey Leute, ich fahre keinen Lamborghini, weil unter den Reiseenduros kann man so sagen, ist die Harley laut Berichten wohl die schlechteste. Es geht ja nur subjektiv ums Fahren, Leute. Du musst es lieben, das Bike, bist du glücklich, passt das. Ich liebe die Harley, ich bin glücklich. Man muss einige Kompromisse eingehen, wie ihr schon so hört, aber es fährt. Sie macht mich glücklich, wenn ich sie stehen sehe, finde ich sie mega geil. Aber zurück zur Qualität. Wenn ich jetzt eine ultimative High-Performance-Komponente habe, I don't know, Carbon, irgendeine M-Komponente oder alles mögliche, es ist klar, dann kostet diese Komponente mehr. Aber wenn ich 0815 Material habe zu 0815 Qualität, dann kannst du dafür nicht einfach 400% verlangen, weil es ist einfach Verarsche. Und dementsprechend, ich bin mit der Qualität so nicht zufrieden, weil wenn natürlich Teile 2 oder 3 Mal gewechselt werden, derselbe Teil, wie ja schon erwähnt, dann ist es keine hervorragende Qualität, die irgendwie Geld wert ist. Dann ist es Müll einfach. Das ist Schrott. Kann mir keiner sagen, dass ein Testfahrer von Harley Davidson nicht mal ein Tempomatschalter abgefallen ist, wenn er mir alle 8000 Kilometer abfällt. Ihr versteht schon. Das ist einfach Verarsche. Und da fühle ich mich ein bisschen provoziert. Und das tatsächlich leider auch bei den Service- und Werkstattkosten. Ich habe ein Vermögen auch mal bei Harley bezahlt für das Wechseln eines Vorderrads. Und es ist darauf vergessen worden, meine Bremsbeläge zu checken. Ich bin deshalb bis auf Metall gefahren. Natürlich auch mein Fehler, aber ich bezahle die Werkstatt dafür, dass sie sowas checkt. Und ja, man darf erwarten, dass man beim Reifenwechsel auch die Bremsbeläge checkt. Hat noch jede Werkstatt in meinem Leben bisher so gemacht. Der zweite Punkt ist, ich war beim Service bei Harley Davidson und da steht im Protokoll, überprüfe das Kettenspiel, miss es nochmal, alles bla bla bla. Und bevor ich beim Service war, haben mir 3 Werkstätten gesagt, einmal noch in Rumänien, einmal hier der super tolle Yamaha-Händler beim Wechseln und einmal hier im Münchner Osten, Moto Passion, liebe Grüße, gehen raus. Ich hoffe, ich komme nochmal zu dir. Danke für die Tipps. Er hat auch gesagt, ja, hört sich an, als ob die Kette durch ist, weil wenn sie schon mal so viel Spiel hat, dass sie quasi bis zum Boden hängt und sie auf dem Maximum nachgestellt ist, kann man eigentlich auch schon sagen, dass sie durch ist. Und dann gehe ich extra zu Harley und sage, hey Leute, bitte checkt unbedingt die Kette. Ich fahre eben in ein paar Tagen nach Norwegen und habe extra noch mit ihnen gesprochen. Falls ihr das Teil braucht, kommt das noch rechtzeitig, habt ihr das auf Lager? Ja, ja, kein Problem. Und man sagt mir, die Kette ist top. Die Kette passt. Okay, ich fahre los und noch 1000 Kilometer später ist die Kette so am Arsch, dass mir am Ende ein Dealer sagt, hey, wenn du bei mir hier in der Einfahrt mit diesem Bike stehst, dann lasse ich dich nicht mehr fahren, weil es ist eine Gefährdung. Ich fahre damit noch 8000 Kilometer. Super Piano. Echt liebevoll, sage ich euch. Und sie hat gehalten. Aber das Ding ist quasi am Boden gescheppert. Und die Kette ist mir ja auch 2-mal am Anfang der Reise runtergefallen. Zum Glück fährst du in Norwegen halt completely Piano, irgendwo zwischen 50 und 80 rum. Aber wenn ich da in den Westalpen mit 9000 Umdrehungen rumschaller, ist das Ergebnis ein ganz anderes. Deshalb echte Gefährdung. Ich habe der Werkstatt das leider auch aktiv genauso gesagt und auch vorgehalten, dass das nicht passieren darf, egal was passiert. Sie haben es einfach verabsäumt. Und wenn ich jetzt ein Vermögen für teure Werkstattzeit bezahle und dafür auch noch keine Leistung bekomme, ist es doppelt verarsche. Ist jetzt ziemlich emotional geworden und hey, Harley Davidson, ich habe euch trotzdem lieb. Aber wäre toll, wenn es 1, 2 Änderungen gäbe. Das Resümee jetzt. Das war ziemlich das übelste Review-Video, das ich jemals gedreht habe. Die Liste an Defekten war noch nie so lang. Und trotzdem liebe ich das Bike weiterhin. Ich freue mich jetzt schon auf den 1. April, wenn ich es wieder raushol und eine riesen Freude damit haben werde. Ich bedanke mich auch bei Harley Davidson München West, weil die haben sehr viel Zeit, sehr viel Liebe, sehr viel Ressourcen in die Fehlersuche gesteckt und haben Fehler gefunden und auch gelöst. Dank meiner KTM-Erfahrung kann ich sagen, das macht nicht jede Werkstatt. Und ich bin euch sehr dankbar dafür. Auch wenn es 1, 2 Kritikpunkte gegeben hat, die ich dort auch angesprochen habe, muss ich sagen, auf Kritik ist positiv reagiert worden. Das heißt, man fühlt sich in der Harley-Davidson-Familie allgemein wohl. Es fühlt sich ein bisschen an wie gekaufte Freundschaft. I don't like. Aber man kann es auch nicht direkt auf das Geld reduzieren, weil auch jeder, der vorbeikommt, die Leute sind willkommen.
Da gibt's Glühwein zu Weihnachten, da gibt's Open House, da gibt's DJs, da gibt's Burnouts. Da kannst du einfach hinkommen und ein Bierchen trinken und eine geile Zeit haben. Du wirst dort nett quatschen. Die sind alle tiefenentspannt und das ist bisschen dieser American Vibe. Das ist bisschen diese Freiheit. Und das ist ein mega geiles Gefühl. Und ich habe mittlerweile schon mit vielen Harley-Fahrern gesprochen und die sagen, sie lieben die Marke genau wegen dieser Gemeinschaft, weil du bist einfach ein Teil davon, wenn du auf diesem Bike sitzt. Egal, ob du jetzt eine Reise-Enduro, eine Chopper oder was auch immer hast. Und hier gibt's unendlich viele Harley-Davidson-Reviews auf meinem Kanal auch. Die Bikes sind mega geil. Du setzt dich da drauf und du fühlst American Freedom. Du fühlst so viel, dass die andere Bikes nicht geben. Deshalb, ich kann es verstehen, wieso man diese Marke liebt. An dieser Stelle auch nochmal vielen Dank an Harley-Davidson Kiel. Eure Party da oben war der absolute Hit. Und ich habe es sehr genossen. Danke, dass ihr mir auf der Rückreise von Norwegen eben noch eine neue Vorderradfelge on the fly an einem Samstag verpasst habt, weil ich zumindest die 800 Kilometer deutsche Autobahn über den Harz bisschen dynamischer wieder fahren wollte und mit einem Riss in der Vorderradfelge habe ich versucht, nicht schneller als 110 zu fahren.